Die Straßen sind voll von Liebenden, lauter kleinen Leben und Menschen, die ihren eigentlichen Feierabend hinter sich haben, auf dem Nachhauseweg von ihren Liebsten, die noch im Ausklang schwelgen, das Radio aufgedreht und den fremden Geruch auf ihren Armen vergöttern, stumpf kleine Gebete faselnd, Glauben erfahren und Absolution und seelig lächeln, weil ihr Leben einen Sinn hat, weil sie wissen, wo sie abends hinfahren können und aufgenommen werden. Ich selbst bin ein kleiner Bestandteil dieser späten Heimkehrer, aber ich weiß, ich bin nicht der Einzige.